Oh, ja, da kommen viele Töne. Warte, nicht, nicht, jetzt, warte, ich muss erst üben. Wieso, komm? Oh. Hör auf, hör auf. Ich muss erst üben, ich muss bemerken. Boah, hör mal. Das Ding ist doof. Habe ich das Ding auf den Finger? Hör auf, wie? Ist toll, kenn ich. Ich mach mal ein Fingerspiel. Oh, das ist doof mit Fingernäbeln. Der Ton ist gut. Reicht das für auch die Bühne? Wollen wir so machen. Wieder ohne ohne. Schau, mach mal. Mach mal nur so. Mach mal nur so. Wie? Ja. Och, ich seh den Diener doch nicht, du Scherz-Kid. Wo ist der Typ? Das geht nicht. Ich hab mich ins Leere gegriffen, hast du nicht gesehen? Ich muss ja gucken, ich muss eigentlich so spielen. Warte mal. Ich hab mich ins Leere gegriffen. Ich bin kein Natur-Talent in Gitarre spielen. Ich kann nur so. Das ist ja voll zusammengezogen. Ich versuche ohne. Ich muss mich erst verfrügeln. Hör auf mir ins Instrument zu greifen. Ey! Ey, jetzt hast du mich völlig aus... Jetzt denken die Leute, ich kann keine Gitarre spielen. Mann! Gibt's nicht. Juni stürme ich auf dem Bühne und greife die Gitarre. Naja, echte Musikkenner wissen, weil die spielen. Und da ich keinen zusammen spielen, der kann. Der fuchst nicht. Nee. Ich habe schon wieder ins Loch gegriffen. Ich würde das nicht wissen. Metallica. Sorry Metallica. Die Micky übt noch. Wir spielen Gitarre am Spielen. Guten Tag. Das macht ja nichts. Ich bin gerade Gitarre am Spielen. Pass auf. Hör mal zu. Mal gucken, ob du weißt, was da ist. Warte. Ich muss am Anfang. Metallica ist das, musst du sagen. Siehst du, gekannt hat er hat. Oh mein Händchen. Nein, da geht es Metallica, bitte auch. Ja, aber ich kann ja nur unten spielen, weil ich habe ja Fingernägel. Und wenn ich da nicht drauf gucke, treffe ich die Seiten gar nicht. Da fällt mir, glaube ich, das Pleck irgendwann in das Loch rein. Sag mal tschüss. Tschüss. Der Frank nimmt dir mal alles auf. Drei von. showing. Hahahaha